Willkommen bei einem neuen Video. Diesmal wieder ein Status-Update zu meinem Laserdisc-Projekt. Ich habe die Innereien eines NTSC-Laserdisc-Players bekommen. Vielen Dank an den entsprechenden User. Ich habe das entsprechend angeschlossen. Also wieso überhaupt ein NTSC-Player? Also zum einen möchte ich natürlich als erstes eine NTSC-Laserdisc erstellen. Aus ganz einfachen Gründen. Die meisten Player sind nun mal Laserdisc-Player. Entschuldigung, die meisten Laserdisc-Player sind nun mal NTSC-Player. Und da ist natürlich der entsprechende Markt größer als bei PAL-Playern. Ich schließe PAL nicht aus, beziehungsweise Sonopress und wir schließen PAL nicht aus, aber im ersten Schritt werden wir halt NTSC versuchen zu produzieren. So, ich habe daher auch einen NTSC-Signalgenerator, den sieht man hier jetzt nicht, weil die Platine im Weg ist. In den vorherigen Videos war es ja so, dass das Videosignal immer in Schwarz-Weiß war. Das liegt nun mal daran, dass ich ein NTSC-Signal eingespeist habe in den PAL-Player und dadurch kommt eben am Ende nur ein Schwarz-Weiß-Bild heraus. Jetzt ist es so, NTSC-Generator, NTSC-Player, ein PAL-Fernseher. Der ist noch nicht angeschlossen. Ich habe aber schon einen entsprechenden NTSC zu PAL-Konverter. Im Moment brauche ich das nicht anschließen, weil so weit bin ich noch nicht. Der Player, den ich hier habe, der ist deutlich smarter und deutlich jünger als das, was ich vorher als PAL-Player hatte. Nur als Beispiel, die Videodekodierung findet hier in einem IC statt. Das hatte ich vorher als normale Bausteine. Dadurch war es für mich sogar einfacher am Ende zu messen. Der Player hat einfach abgespielt, ja, ob da nun ein Einschalter ist, ob die Laserdisc eingelegt war oder nicht, war den Bauteilen einfach egal, ja. Die haben das Signal genommen und entsprechend dekodiert. Das ist hier ganz anders. Wir haben hier deutlich mehr Logik drinne. Das Videosignal, das hier angelegt wird, was ja auch korrekt generiert wird, das wird nicht dekodiert, weil er, meine Vermutung aktuell, in diesem Aufbau fehlt ihm natürlich alles. Also ich gehe davon aus, dass die gesamte Logik aktuell sagt, hey, was willst du eigentlich? Mir fehlt ja alles, ja, von Schalter bis zum Motor, bis zum Laser. So geht das nicht. Also ich versuche mich an der gesamten Logik dran vorbei zu hangeln. Auch die Stromversorgung ist deutlich komplizierter. Wir hatten bei dem alten Player hatten wir ganz genau nur eine Spannung. Das war 15 Volt plus minus. Also plus 15 Volt und minus 15 Volt, Entschuldigung. Das ist ein Unterschied Unterschied zu Plus und Minus. Also bitte nicht verwechseln. Das eine ist wirklich eine Negativspannung. Hier haben wir 3 Spannungen. Wir haben plus 12 Volt, minus 12 Volt, plus 5 Volt, minus 5 Volt und dann nochmal plus 27 Volt und minus 27 Volt. Ich kann aktuell nur plus 12 Volt und minus 12 Volt generieren, sowie normal plus 5 Volt, aber eben nicht minus 5 Volt. Ich versuche aber auch an dem Problem mich drum herum zu schiffen, mit Hilfe der Schaltpläne, die ich habe. Stand jetzt ist allerdings, dass egal an welchem Messpunkt ich gehe, das, was ich sehen müsste, sehe ich nicht. Im Gegenteil, ich kann auch Strom wegnehmen und die Signale, die ich an den Messpunkten sehe,
verändern sich überhaupt nicht. Nach wie vor, wir sehen hier am Eingang das Laserdisc-Signal, das kann ich nochmal erklären. Wir haben hier das Videosignal, wir haben hier das Audiosignal, wir haben hier noch Störungen drinne. Das ist einfach so, ich habe hier kein Bandpassfilter. Wenn ich einen in GNU Radio hinzufüge, dann stürzt bei mir GNU Radio ab. Ich vermute, dass mein Notebook hier komplett überfordert ist. Also GNU Radio ist schon so ein bisschen, also auf dem Notebook mit 2 SDRs überfordert und sagt andauernd, da kommen zu viele Daten auf den USB-Port. Also, um es genau zu sagen, nicht GNU Radio ist überfordert, sondern meine USB-Ports sind überfordert. Zu viele Daten. So ist die Fehlermeldung in den Logdateien. Wie dem auch sei, ich schweife so ein bisschen ab. Also das ist der Stand. Noch kurz erklärt, ich habe hier, und deswegen finde ich das Board wiederum super toll, ich habe hier endlich auch AC3, denn auch das möchte ich natürlich hinzufügen in das RF-Signal. Der Wunsch ist ja am Ende eine Laserdisc zu haben, die nicht Stand 1970 ist, sondern schon Stand der 90er Jahre ist. Das heißt, ein ordentliches Audio, Analog-Stereo-Signal sowie ein AC3-Signal. Das ist wiederum auch ein Vorteil im Übrigen bei NTSC. In der PAL-Version funktioniert beides nicht zusammen, in der NTSC-Version schon. Da können wir eben das analoge wie auch das digitale Signal abbilden auf der LD. Ja, also das ist das Ziel. AC3 noch mit rein. Das Signal, das haben wir ja schon in der PAL-Version gesehen, habe ich deutlich klarer bekommen als jemals zuvor. Das könnt ihr auch in den alten Videos gerne nochmal schauen. Was ich schon sehe, ist, dass das Videosignal, was wir über GNU Radio erstellt bekommen, deutlich sauberer und feiner ist als das, was wir vorher auf den Laserdisc gesehen haben. Das gibt mir natürlich die Hoffnung, dass wir sogar da in der Qualität noch ein bisschen weiter vorankommen. Natürlich, die Lines, das Bild per Lines, das bleibt gleich. Also wir werden ja die Auflösung nicht verändern können, ganz klar. Aber das Gesamtbild vom Kontrast her, von der Mischung her, auch wenn es schwarz-weiß war auf diesem kleinen Monitor, ich habe einen anderen Player angeschlossen auf den Monitor und mir das in schwarz-weiß darstellen lassen. Und das war das Bild, das generierte Bild über GNU Radio sah deutlich sauberer aus als das, was wir von der Laserdisc hatten. Ist natürlich geschummelt. Man muss immer noch denken, ich gehe hier direkt rein. Bei der Laserdisc gehen wir über das Medium. Natürlich wird da die Qualität auch nochmal reduziert. Aber ich darf ja wohl hoffen. Ich darf ja wohl hoffen können. Und meine Hoffnung ist eben, dass wir am Ende in der Videoqualität noch ein bisschen vorankommen. Gut, vielleicht bin ich da naiv, aber lasst mir bitte diese Naivität. Das war's denn zu dem aktuellen Status. Ihr werdet in den Shorts Aktualisierung finden, also wenn ich das Signal hinbekomme. Das heißt, wenn ich all die Tweaks hier gelöst habe, dann werde ich ein kurzes Short Video machen. Das heißt, wenn ihr das mitbekommen wollt, subscribe den Channel. Ich würde mich auf jeden Fall über ein Thumb Up freuen. Das hilft ungemein. Das glaubt ihr gar nicht, wie das in der Statistik oder was das in der Aufrufstatistik bringt. Ja, also es ist noch ein bisschen was zu tun, aber wir wissen ja von dem alten Player, es geht.
Es ist also nicht mal eine Frage des Signals, der Signalgenerierung, sondern es ist in diesem Fall jetzt nur noch die Frage der, wie kriege ich diese Logik da drinne überlistet, sodass der einfach tut, was ich möchte. Ja, wenn ihr noch Ideen habt, dann würde ich mich über Kommentare freuen. Ansonsten ganz liebe Grüße an jeden Kollegen, der jetzt schon in den letzten Videos immer kommentiert hat. Vielen, vielen Dank. Rückmeldung, besonders positive Rückmeldung ist natürlich unheimlich wichtig bei so etwas, denn auch ich hänge hier manchmal und kratze mir am Kopf, ob das der Mühe wert ist. Und das ist natürlich Quatsch, aber jeder Mensch hat solche Situationen mal und natürlich ich auch. Ihr habt das ja auch verfolgt, gerade die User auf Reddit verfolgen das ja schon ein bisschen länger. Und man hat immer Momente, wo man einfach nicht vorankommt und dann bewegt man sich natürlich langsam so in dieses Niveau rein, wo man denkt, Herrgott nochmal, wieso eigentlich? Ja, und da helfen die Kommentare. Es ist einfach so, die helfen ungemein. Da hört bitte damit nicht auf. Gut, das pusht auch. Also ich brauche diesen Push immer mal zwischendurch. Ja, das ist so viel zu meiner Bitte. In diesem Video waren wieder viele Ams. Ich hoffe, ich kriege die alle rausgefiltert. Ansonsten, es tut mir leid dafür. Wir sehen uns wieder beim nächsten Video. Wie immer, ich habe vergessen, was ich nächste Woche zeigen werde. Es ist so langsam auch die Urlaubszeit. Und da weiß ich auch noch nicht, wie ich da die Videos runterbekomme. Gut, werden wir sehen. Auf jeden Fall bis zum nächsten Mal. Tschüss.